Ja, Wintertraining ist gut bei mir, beim Süden. Meistens bin ich im Süden, wenn es kalt ist, daheim. Mir als Profi gefällt sicherlich am Winter am besten, dass wir den Süden kennen. Sei es im Dezember mit dem Team aus Spanien oder eben nachher im Januar, wo die ersten Rennen zu Australien sind, am Bre. Die in der Hitze kennen, zu fahren und zu trainieren, das ist sicherlich angenehmer als daheim in der Kälte. Für mich ist aber immer noch das Highlight vom Wintertraining ist eigentlich, wenn es erst mal Schnee draußen hat, morgen aufwachst und alles weiß ist. Dann nehme ich meistens mein Crossbike und gehe in Schnee ein bisschen rumkurven. Macht sehr viel Spass. Ich fühle mich jedes Mal wieder ein bisschen, wie als wäre es das erste Mal auf einem Velo. J'aime bien pratiquer d'autres sports comme le ski de randonnée ou le ski de fond. C'est pour moi vraiment une période que j'adore, que j'apprécie. Une grosse période d'entraînement bien sûr avec beaucoup de vélo, mais je profite du Valais pour m'entraîner différemment et faire travailler tous mes muscles. For me, I really like winter because I can do something else and put the bike a bit away, and I really love cross-country skiing, so I do a lot of that and I really have fun. Mein liebstes Wintertraining ist eigentlich so Doppelsession, am Morgen auf den Langlaufski und am Nachmittag auf der Rolle, weil dann kann ich doch den Winter ein bisschen geniessen zuhause. Oft in der Schweiz am Trainieren, probiere mich daheim, wenn es geht, auch polysportiv zu betätigen. Ein bisschen andere Sachen ins Training einzubauen, als nur Velo zu fahren. Sei es mit Krafttraining, sei es mit Langlauf oder ab und zu einmal aufs Quervelo gehen. Wenn du auf dem Velo bist, du hast kalt, es regnet, es ist grusig Wetter und eigentlich freust du dich nur darauf, heimzugehen, duschen, endlich wieder warm haben, auf dem Sofa hocken mit einer warmen Schocke und denken, jawohl, das ist ein schönes Leben. Weg in Süden und doch in der Schweiz auch, das machen auch geht und dann fängt auch der Sommer wieder umso mehr.